Morning, guys. I will show you another challenge, art challenge with Ina Salisbury this month, or for May it is. So, the theme is, have a guess, maritime. Yay! Just so my thing. I have this little thingies laying around since ages. I don't know. I always wanted to do something with them. So, and now I start with one. I think it's a set of 4 hanging on this metal thing, and never could really do something with them. I'm not working on this little wooden, whatever you call them, to cut something up. So I find it not very hygienic. So, but okay, keep it short. Of course, you could see I prepped it with some gesso and now put some paint on top. Start with turquoise, obviously, of course, because of the theme. And that is a stencil here I'm using with this crystal gel for one of the 4 cores, and that's use something translucent. Transparent, translucent, whatever it is, and that's what I do here. When that is dry, it's completely clear. And it is actually, the theme is the first core, it's maritime, of course, the second one to work 2 or 3 dimensional, and that's what I do. I'm working 2 and 3 dimensional. As you can see, I'm using here my starfish, and I make some new ones. I had some, but they're very, very solid and very dimensional. So I squeeze it in here, take a lot of my paper clay off to keep it as thin as possible, that I'm not having it too bulky on my piece. I didn't want that. So, and then another core is to add at least 2 themed related textured pieces, and that's what I do, of course, here with my starfish, and later with some green dry stuff on the piece, you will see. So this goes into the microwave for 10 minutes, and that is good to work on. I will seal it with some, as you can see here, with some acrylic varnish, just that I can work on top again with liquid stuff. That's always the problem with paper clay. When you put something liquid on top, it will soften and loses its texture, so that's why I do it. And some gesso that I can work with paint on top of it again. So, guten Morgen, ihr Lieben. Ich werde euch heute mal wieder eine Challenge zeigen hier. Das ist Ina Salisburys monatliche Challenge, 4 Sachen zu benutzen, die sie vorgibt. Und das ist die Challenge für Mai. Und also wenn ihr Interesse habt, ihr könnt unten bei mir in der Box gucken, da habe ich einen Link zu Inas Kanal, da könnt ihr euch mal schlau machen. Ist immer ganz witzig. Ist immer auch eine kleine Herausforderung, wenn man so Aufgaben gestellt bekommt und die für sich selbst so umzusetzen. Und diesen Monat war es maritimes Thema, und das ist natürlich so mein Ding. Ach, das liebe ich ja. Ihr wisst, viele von euch wissen das ja. Und ich habe diese Brettchen rumliegen, ich glaube für immer, die ziehen schon seit meiner Jugend mit mir um. Die habe ich mal irgendwann geschenkt bekommen. Da hängen so 4 Stück auf so einem Metallding, und die wollte ich immer mal benutzen für irgendwas, weil auf Brettchen arbeite ich nicht, finde ich sehr unhygienisch, also mit Messer schneiden und so. Deswegen hängen die hier rum, und das war jetzt wenigstens eins davon, kann ich hier benutzen, weil es war auch eine Bedingung, auf einem sehr stabilen Untergrund zu arbeiten, und hier mit diesen mit dieser Schablone, mit der ich gearbeitet habe, habe ich so ein Kristallgel benutzt, weil eine andere Aufgabe war, etwas Durchsichtiges zu benutzen. Und wenn das nicht durchsichtig ist, dann weiß ich es auch nicht. Ich habe natürlich das Brettchen erstmal mit Gesso bearbeitet, dann Türkis, eine Acrylfarbe genommen und dann eben mit verschiedenen Blautönen gearbeitet, wie ihr sehen könnt. Und die Farbe von den schablonierten Sachen wieder weggenommen. Das kann man super, super sauber machen.
weil natürlich wollte ich diese Durchsichtigkeit behalten. Das war ja auch eine der Aufgaben. Ich werde im weiteren Verlauf auf der Rückseite, oder das wird die Rückseite, auf der anderen Seite als Vorderseite arbeiten, hatte ich mir überlegt, weil das hänge ich auf meine Terrasse, da habe ich schon ein paar andere Meer- und Strand Themen, Sachen hängen, und das wird dann dazu kommen. Das hängt dann frei, dann kann man das von beiden Seiten sehen. Ihr habt gesehen, eine andere Aufgabe ist, dass man zweidimensionale Sachen mindestens benutzen soll, die eben themenbezogen sind. Und da habe ich mich jetzt schon mit meinem Fimo Seestern da beschäftigt. Ich hatte welche rumliegen noch, die sind aber zu dick, weil meine Form relativ dick ist. Dann habe ich dann neue gemacht, habe das im Prinzip ganz, ganz dünn nur reingepresst, dann 10 Minuten in die Mikrowelle, und dann ist das, kann man damit arbeiten. Ich habe das erst wieder schön versiegelt mit einem Varnish, dass ich drauf arbeiten kann. Ihr wisst ja selber, Fimo, das ist ja so ein Papierzeug, wenn man da nass drauf arbeitet, dann löst sich das an, und dann verliert man im Prinzip auch die Textur auf der Oberfläche. Darum erst mit dem Varnish schnell drüber, das trocknet sehr schnell, und dann eben wieder mit Gesso, dass ich drauf arbeiten kann mit Farbe. So, und jetzt habt ihr gesehen, auf der anderen Seite habe ich dann die gleichen Farben benutzt und werde jetzt mit einem Lappen drüber gehen, einfach um so ein bisschen diese Schäbigkeit da reinzukriegen. Nehme immer mal wieder so ein bisschen Farbe auf mit dem Lappen und lasse es halt so messy, also ja, distressed, schäbig halt einfach. Alt, gebraucht. Ist eben so, ja, wie eben so Treibholz aussehen würde. Jetzt gehe ich hier nochmal drüber. Und dann fange ich an. You know, I wanted to have it pretty, yeah, distressed, so I worked on the other side in the same colors and removed paint or parts of the paint, and then I decided here on this side, you could see I removed the paint from my translucent things. Then I decided that will be the reverse. I will hang that on my terrace. I have a lot of beach and sea related art hanging there anyway, and this will hang free so that you can see both sides, and I think that's ideal. Couldn't decide, what to do. I wanted to have both, so that's why I use it as a two-side art piece. So using here my plank stamp with white gesso and stamp it on my thing here. Remove a tiny bit here and there just to clean it up, and then of course that was far too white. The white gesso was far too white for this distressy piece and looking like driftwood laying around, being bleached and whatever. Going over with this burnt sienna acrylic paint, very watered down, and put it on top of the white so that it looks more distressed, ja. Ihr habt dann hier mit weißem Gesso gestempelt, mit diesem großen Stempel, und das war natürlich zu weiß. Mir war das zu weiß, da bin ich dann nochmal mit diesem Burnt Sienna drüber, habe das eine Acrylfarbe, habe das sehr, sehr verdünnt mit Wasser und bin dann über die weißen Stellen drüber gegangen, und das sieht dann richtig schön dreckig aus und distressed, ja. Ebenso wie ich es mag. Und jetzt konzentriere ich mich hier auf meine Seesterne, die ich in Orange und Rottönen halte werde. Schön, dass eben so diese Komplementärfarben von dem Blau, und das macht halt so einen wunderschönen Kontrast. Das ist so richtig, das schreit richtig. I'm working here on my starfish just in oranges and reds to have this complementary colors to the blues, and just to have this contrast, this screaming into your face contrast. I really love that, and to me it's perfect for a maritime theme, isn't it? So
Yeah, put in a darker red into the middle. So, and then I wanted to have some letters, wanted to cut letters out with a die, and looked for the right background, couldn't find one, so I made it myself here on paper, put some gesso first on that paper, and then this light olive green to get my letters out. I will stamp it with the same stamp I used before, with this plank stamp, just to dab a bit of paint off here to make it look more, yeah, distressed. And now I stamp it in brown, and I will stamp out the letters for beach, and that will go onto my little thing. Ich habe dann hier noch, ich wollte Buchstaben ausstanzen und habe dann irgendwie nicht so das richtige Papier dafür gefunden, oder ja, und da habe ich gedacht, mache ich meins selbst hier auf ganz schwerem Aquarellpapier, erst mit Gesso und dann das helle Olivgrün drauf, und hier stempel ich dann mit diesem Holzstempel, den ich vorher schon benutzt hatte, und stanze dann mein Wort Beach aus, also Strand, und das kommt dann drauf in der Größe. Ich werde noch in das Moosgummi ausstanzen mit den gleichen Buchstaben, um das Ganze dann zu erhöhen, um so mehr Dimensionen dann noch einzubringen, und klebt das dann auf. You know, I just use here this craft foam, very thick craft foam, and cut it out that I will have very, very dimensional letters here. I will glue them on top of each other, and it's a bit tight, but I make it work. It just fits. So I have to glue them on top of each other, but I really like it. So, ich habe dann, wie ihr seht, das alles zusammengeklebt, und nochmal zu Inas Challenge, die jeden Monat stattfindet. Das sind also 4 Aufgaben, die sie einem stellt. Und im Prinzip kann man die ja umsetzen für sich selbst, wie man möchte. Ich setze die auch meist anders um, so für mich. Manchmal habe ich eine gute Idee, manchmal, ich mache fast immer mit, sag ich mal. Es kommt immer drauf an. Meistenteils kann ich das so für mich umsetzen, selbst wenn das dann so diese sehr dimensionale Sachen sind. Ich meine, ihr müsst gucken, manchmal ist es halt relativ einfach für mich und manchmal eben schwieriger. Aber es macht immer viel Spaß. Also guckt einfach mal nach dem Link und schaut einfach, ob euch das vielleicht gefällt. Sie veröffentlicht dann auch, wenn ihr die Bilder schickt mit einer E-Mail, veröffentlicht sie das auch in dem Video. Was für Leute, die gar keine Videos machen oder ihre Art zeigen oder ihre Kunst zeigen, eigentlich eine ganz gute Weise ist, das auch mal zu zeigen, was man macht. You know, as I just said with Ina's challenge, when you don't know that, just have a look at her channel. I have this link in my description box, and it's quite fun. Most of the times I take part. Sometimes it's not me, but most of the times I can just think something up that suits me. So it's quite fun, and it's different, you know. So, and what was it? I wanted to say something. Forgot about that. I said, okay, going on here with my dried whatever it is. I always say when I use that, it's something I found in a decoration shop. I think it's a moss, some type of dried moss, I don't know, but it's perfect to use here for a beach related theme, I think. So I'm trying to get more embellishment down, and in the challenge, the 4-chord challenge, it was only asked for at least 2 dimensional or textured pieces, and look, I have so many textured pieces, and theme related even, so so going on gluing some whatever shells. It's not really shells, it's this snail things, a bit of driftwood here, of course, and I will seal it. That's another thing, because I will hang it outside. So that's the last embellishment I'm using here, and I will leave them untouched. It will go
on my letters like this. Ich habe dann hier noch diese Holzseesterne draufgepackt. Das war's. Und jetzt versiegle ich das Ganze noch mit einem Varnish, weil das hängt ja draußen. Da muss ich schon gucken, dass ich das schön versiegle. Und hänge das dann auf. Und auf den Fotos könnt ihr gucken, da habe ich dann noch so ein Seil dran gemacht, wo es dann dran hängt. Dann kommt schon das Close-Up. So guys, this is the varnish I'm putting on. As I just said, it will hang outside and I have to seal it properly. And this is the close-up already. So guys, I say thanks so very much for watching. I hope you like it. If so, please don't forget to leave me a thumbs up, and a comment would be so very much appreciated. And I hope I will see you very, very soon with my next project. Until then, I wish you a fantastic time. Please be careful, look after yourself, stay healthy, and never forget to stay creative. So, bye bye. So, ihr Lieben, das war's dann schon. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn dem so ist und ihr konntet sogar irgendwas mitnehmen für euch, dann lasst mir doch einen Daumen hoch da. Und über einen Kommentar würde ich mich extrem freuen. Und ich hoffe, ich sehe euch ganz bald wieder mit meinem nächsten Projekt. Bis dahin wünsche ich euch eine wunderschöne Zeit. Lasst es euch gut gehen. Bitte passt weiter gut auf euch auf. Seid vorsichtig. Bleibt gesund. Und vor allen Dingen, das Wichtigste ist, immer schön kreativ sein. Also lasst es euch gut gehen. Bis dann. Tschüssi.